Schnarchen beim Schlafen ist ein bekanntes Thema, wo wahrscheinlich viele kennen, und es belastet wirklich viele Beziehungen, kann zu Konflikten führen und teilweise wirklich auch zu getrennten Schlafzimmern. Aber warum schnarchen wir denn überhaupt? Verengte Atemwege durch entspannte Muskeln im Rachenbereich. Übergewicht kann zusätzlich Druck geben auf die Atemwege. Alkohol ist definitiv auch ein Thema. Und Rückenschläfer leiden öfters an Schnarchproblemen als Seitenschläfer. So verringerst du die Schnarchen. Leg doch lieber auf der Seite als auf dem Rücken. Nutz doch ergonomische Matratzen oder auch hier so Anti-Schnarchkissen. Verzicht auf Alkohol und schwere Mahlzeiten vorm Essen und schau, dass du dein Übergewicht loswirst.